So, spielen wir mal eine Runde Schiffe versenken. Mal gucken, was ich heute alles so schaffe. Immerhin bin ich auf dem Weg, die Cleveland zu kriegen. Mal gucken, wie ich das hinkriege. Cleveland, ich komme, yeah. Hm, noch kleine Einstellungen machen, dann können wir schon loslegen. Glaube, ich spiele aber noch mal eine Runde mit der Bounce. Habe ich gerade Bock dazu. Hoffentlich hat die andere Bounce auch nur Bomber und Torpedowerfer. Sonst bin ich voll am Arsch. Action stations. Autopilot mode enabled. Mal gucken, wo die anderen alle hingehen. Group 2, ready. Group 2, maintaining present course. Waypoint reached. Destination reached. Oh, hoffentlich entdeckt uns der andere Jäger nicht. Our team has taken the lead. Schauen, vielleicht können wir ja den Gegner so ein bisschen überraschen. Gucken, wie mein Mitspieler sich hier so ein bisschen anstellt. Alles klar, die andere Bounce ist auch auf Bomber und Torpedowerfer gefittet.
returning. Glaubt, das war ein Griff ins Klo. Ja, scheiße. Ich muss einfach mehr mit der Alt-Taste die Torpedos abfeuern. Oh, der Gegner bricht bei B durch, also darf ich. Waypoint reached. Destination reached. Autopilot mode enabled. The enemy team has taken the lead. Group 4, ready for takeoff. Waypoint reached. Group 3, airborne. Group 2, ready for takeoff. Group 4, maintaining present course. Group 3, standing by for instructions. Group 2, airborne. Group 2, we're under attack. Waypoint reached. Destination reached. Okay, der greift da oben die Miyogi an. Das ist mir nicht so geheuer, aber die sind alle jetzt bei B. Und die können da ganz leicht durchbrechen. 3, we're under attack. Group 4, taking fire. Group 2, taking fire. Group 3, engaging enemy. Group 4, approaching target. Group 3, returning to ship. Group 4, we're under attack. Guck dir mal den an, ey. Das ist Mist. Hoffentlich können die Schützen die Jäger da runterkriegen.
win. Oh, das ist nicht gut. Ich glaube aber, ich bleib lieber bei der Flugüberwachung. Ich komme irgendwie hiermit nicht so richtig klar. Noch nicht. Waypoint reached. Destination reached. Group 2 ready. Maintaining present course. Maintaining present course. Group 3, we're under attack. Problem solved, sir. Schade. Schon verloren, bevor ich noch was machen konnte. Ah, Bounce gegen Bounce. Wenn die genauso gefittet ist wie meine Bounce, dann wird's witzig. Die hat aber weniger Flugzeuge. Ich glaube, die ist nur... Ich glaube, der hat nur einen Jäger und einen Bomber. Battle starts. Autopilot mode enabled. Wenn ja, habe ich was zu jagen.